Die Avengers Teil von etwas Größerem Ich sehe die Brücke, Abu, siehst du? Oder auch Zeit Diese Sitze sind vielleicht unbequem Sie ist wunderschön Wieso heißt sie Golden Gate Bridge, wenn sie gar nicht aus Gold ist? So viele andere Kids Und bestimmt sind ihre Geschichten alle super Wettbewerb ist etwas, das uns stark macht Und wenn ihnen meine Geschichte nicht gefällt? Wenn sie nicht reinpasst? Sie muss perfekt sein, weißt du? Bei deiner Geburt Da meinte dein Bruder, du hättest Kulleraugen Was? Aber für mich waren sie das absolut Schönste, was ich jemals gesehen hatte Wir sind alle einzigartig, Kamala Du solltest stolz darauf sein, wer du bist Ich hab dich lieb, Abu Und ich dich noch mehr Und ich bin sicher, du wirst das hier gewinnen Stell dir das mal vor Und der Preis für die beste Fanfiction geht an Die Avengers gegen die fiesen Kanalechsen von Kamala Khan Und das Publikum rastet aus So gefällt mir das Aber du weißt, was zählt Sieg oder nicht? Oh, ein guter Mensch sein ist wichtig Oh, Peter Gut ist nicht, was du bist Gut ist das, was du tust Das ist mein Mädchen Leute, wir nähern uns den Avengers West Coast Headquarters zur Linken Und landen in Kürze auf der Chimera Komm, Abu, schnell! Schon gut, schon gut Immer mit der Ruhe Wow Das ist Wahnsinn